Hallo, kann es losgehen? Ich bin HG, ich freue mich, euch heute hier zu treffen. Und ich möchte euch versuchen darzulegen, wie das ist, wenn man auf dem Abi ein Lagerfeuer macht. Wenn ihr am Freitag zum Lagerfeuer kommt, findet ihr das hier vor. Und hier sind die wesentlichen Sachen drin, die man für ein Lagerfeuer braucht. Das hier ist vielleicht für euch nicht so wichtig, da kann man sich drauf sitzen. Was wir brauchen, ist auf jeden Fall Schale, Zeitung, Wedler und eventuell auch irgendwann mal die Axt, je nachdem. Was wir noch brauchen, ist, wenn wir ein Lagerfeuer machen wollen, wir brauchen einen Ort. Und Thomas, der mir hier gerade ein bisschen hilft, da wäre ein Ort. Also da, wo die Steinkreise im Boden liegen, da kann man Feuer machen. Und wenn wir hier weiter gucken, sind da noch mehr Steinkreise. Da, genau. Dann haben wir noch, können wir natürlich bei uns hier in der Feuergroßen ein Feuerchen machen. Oder auch hier, da vorne machen wir, da sitzen wir in der Regel und ich mache mit Philipp und mit anderen oder mit den Kids da unser Feuer. Ihr habt hier euch eine Stelle ausgesucht, ihr habt einen Wedler, ihr habt Zeitung, aber damit es losgehen kann, braucht ihr natürlich was zum Verbrennen. Und dazu braucht ihr Kleinholz. Und dazu gehen wir jetzt. Es gibt verschiedene Orte am Abi, wo man sich Kleinholz finden kann. Zum Beispiel hier auf dem Boden wäre jetzt Kleinholz. Aber der eigentliche Ort, wo wir Kleinholz finden, ist in der Regel bei unserer Feuerhütte. Hier haben wir altes Holz von den alten Hütten. Hier liegt mal mehr oder mal weniger rum. Aber wenn man ganz viel Bock hat, kann man auch sich beim Wäldchen oder da bei den Bäumen irgendwelchen kleines Holz suchen gehen. Wir nehmen natürlich nur Holz, was auf dem Boden liegt. Genau. Und wir brechen keine neuen Zweige ab oder sonstigen Kram. Und wir verbrennen auch keine Blätter, aber das ist ein anderes Thema. Okay. So. Hier ist unser Holzstück. Gut. Das werden wir jetzt hacken. Dazu brauchen wir natürlich eine Axt. Genau. Bei den Äxten haben wir unterschiedliche Größen. Die ist eher für euch, die ist eher für die Großen oder für mich. Und jetzt machen wir uns ein bisschen Kleinholz. Okay, die erste Hürde, wenn man Kleinholz hacken will, ist, das Ding da drauf zu stellen. Dass es nicht umkippt, dass es stehen bleibt. Okay, stellen uns hüftbreit hin, versuchen hier die Mitte anzupeilen und den ersten Schlag machen wir so mit 2/3 Kraft und versuchen, dass die Axt in diesem Holzstück stecken bleibt. Wir müssen ein anderes Stück Holz nehmen. Genau, und jetzt passiert es beim nächsten Schlag, dann platzt das Holz hier schön auf. Und das ist jetzt schon ziemlich klein, aber eigentlich wollen wir es fast noch kleiner haben. Und wenn ihr das nicht schafft, dürft ihr euch gerne bei mir Hilfe holen oder auch bei anderen Kindern, die da sind. Und wenn man jetzt das kleine Ding hier hackt, dann schafft man es manchmal auch in einem Stück. Ich komme den Luxus einer Matte. So. Okay. Jetzt gibt es unterschiedliche Möglichkeiten. Die einfachste Möglichkeit ist, wir bauen einen Turm. Wenn jemand Kapplersteine kennt, so könnte man auch Kapplersteine stapeln. Ja. Gut. Und das Holz ist jetzt hier mittelgroß, noch kleiner wäre noch besser, aber das ist Schritt 1. Jetzt brauchen wir unser Papier. Da gibt es einen schönen Trick, wenn man Papier, man kann so eine Zeitung auf 2 Arten zerreißen. Man kann die versuchen so zu zerreißen,
Das geht nicht so gut, aber wenn man sie von oben zerreißt, kriegt man wunderschöne, einfache, lange, gerade Streifen. Die zerknülle ich ein bisschen und packe die hier in die Mitte. Genau, also nochmal. So ist schwierig. So hat man wunderschöne Streifen, die man locker knüllt. So, dann, wenn ihr soweit seid, kommt ihr zu mir, zeigt mir euer Lagerfeuer und dann gibt es noch was Wichtiges, das man zum Lagerfeuer braucht. Das sind Streichhölzer. Und in der Regel habe ich die bei mir oder der Philipp oder die anderen Mitarbeiter. Ja, hier habe ich eine ganz wunderschöne lange große Packung. Wenn ich Glück habe, gibt es aber auch hier unterschiedliche Arten. So. Und jetzt, wir haben es heute ein bisschen windig. Okay. Und gleich beim ersten Mal. Oh. Jetzt brennt hier unser Feuer langsam vor sich hin. Und ich warte jetzt, dass und da es so windig ist, brauche ich jetzt noch keinen Wedler. Also ich warte darauf, dass das, was ich hier gerade gefunden habe, ist ein Stock, womit ich auch in die Mitte so ein bisschen mit rein. Wenn das hier fast abgebrannt ist, dann packe ich hier die nächsten. Und wie ihr seht, hups, da kann man sich Gedanken machen, wo man sitzt. Wenn ich jetzt da sitzen würde und der Wind von da an, werde ich schon so ein bisschen, dann ist es ein bisschen abenteuerlich. Ja, und das ging jetzt super, ganz schön schnell. Da haben wir schon unser Feuer. Super, das ging ja. Und wofür war jetzt nochmal der Wedler? Kannst du einfach so erklären. Der Wedler, normalerweise, jetzt haben wir hier gerade Sommer, es ist trockenes Holz, es ist alles ganz schnell. Wenn ich keinen Wind habe und es schwierig ist, dann kann ich hier richtig fächeln und dann fächeln wir dem Feuer frische Luft zu, also mehr Sauerstoff und dann brennt es noch schneller. Ja, super. Genau, und jetzt haben wir das nächste kleine Problem. Wir brauchen mehr Holz. Ja. Dazu könnt ihr wieder weiter Holz hacken, könnt suchen gehen. Ja, ja. Und der nächste Schritt für die nächste Folge, dass ihr natürlich jetzt auf eurem Feuer, wir haben auch alte Töpfe bei uns in meiner Lage, in dem Schuppen. Und dann könnt ihr auf eurem Feuer, manche Kinder machen einfach Wasser und Brennnesseln oder irgendwelchen Sand da rein in den Topf. Da gibt es so viele Möglichkeiten und Ideen, wie ihr lustig seid. Ja, Dankeschön.